Hallo zusammen. In dieser Geschichte geht es darum, wie die Sös an die Polylan 2022 gekommen sind. Wie sie das Battle Ride Turnier gewonnen haben, wie sie sich 3 Tage fast ausschließlich von Burger ernährt haben und wie der Übe manisch vom Stuhl gefallen ist. Unsere Reise startet am Ort, wo man noch nie etwas davon gehört hat. Irgendwie Urnesch oder so. Urnesch. Also gut, meine Damen und Herren, herzlich willkommen zu unserem Blog von Polylan 37, glaube ich. Darf ich nicht immer die selber filmen? Hallo! Das ist mein persönlicher Chauffeur und er macht es bis jetzt gut. Wir haben noch keinen Unfall gemacht. Das Wetter ist sonnig, leicht bewölkt. Temperatur, keine Ahnung was. Kurze Hose weg. Kurze Hosen sind montiert und wir sind voll motiviert. Gar nicht weit weg davon, in der Sörzentrale, machen sich der Domi und Danny auf den Weg. Der hat uns gar nichts geschickt. Was, die haben uns nicht geschickt? Keine Ahnung. Jo Gott, damit noch einmal Suppe! Soll ich jetzt einfach einen Cut machen oder was? Zu den anderen zwei Vollidioten, wo es dann dort irgendwie einfach weitergeht. Ohne Zusammenhang. Ah! Nicht in der Hauptstadt wird unser nächster Held gerade von einem Uber abgeholt. Also nicht jetzt der Uber, die App, sondern also wirklich der Uber. Ouais, was haben wir denn da, hä? Ja, das ist ein Scheiß. Zusammen begeben sie sich auf die Reise nach Gelterkinden zum Blechi, damit sie zu dritt können weiterziehen ins Polyland. So, wären wir da? Blechi, endlich auch. Im Leckerliland haben gerade der Käsi und der Simi Probleme, ihre Koffer in den Zug hineinzubekommen. Aber trotzdem haben sie die coolsten Aufnahmen von diesem Intro hier gemacht. Das ist irgendwie komisch, wenn ich so. Aber ich check das Service nicht. Wie machen die das wo im YouTube? Die sind irgendwie immer. Laufen die so? Die laufen so rum. Wirklich? Ja. Also das ist In ein paar Leute rein. So. wirklich so, weißt du, Bock. All unsere 9 Helden treffen sich allmählich im Polyland und machen sich an ihrem Standort breit. Nach einer kurzen Zeit in der Warteschlange und einem Random Generator, der bestimmt, wer neben Fremden muss sitzen. Fremd. Also Jungs, schaut, ich habe einen Random Generator geholt. Und ich habe es 4-mal gedreht. Ja, schaut, 4-mal. Und müssen wir schauen bei dem Ergebnis. Es ist einfach immer. Machen sich der Simi und der Käsi am Platz, um ihre Sachen aufzubauen. Nachdem die beiden zu blöd waren, um das Internet einrichten, haben sie keinen Bock mehr auf diesen Scheissdreck und gehen sich zuerst mal einen geilen Burger reinpfeifen. Ja. So mega. Cheers! Einfach geil. Oh. Oh, Alter, mir geht schon die Hälfte raus. Also ich habe schon ein bisschen Schiss. Wo, zeig da nochmal, zeig da nochmal. Oh yeah. Ja, das. Rein in die Masse. Er ist scharf, aber nicht zu scharf. Also sie ist mir eine halbe Liter Sauce an der Backe geklebt. Ja, so zwei, drei Dates. Haben wir keine Serie? Nö. Gibt's nicht. Gibt's nicht. Mittlerweile sind auch schon ein paar andere Sös angekommen an der Lahn. Ah, bis da vorne, oder was? Ja, kennst du den? Okay. Nein, euer LAN-Port ist der da, also der Switch ist der da vorne am Tisch. Da vorne. Ich bin im Auto bin angefahren, bin schon den Graben über den Scheiße Handykoffer rein. Ja, ich habe schon ein paar Aufnahmen gemacht. Oh, Akku aufladen. Jetzt schon? Ich muss dich enttäuschen. Ich habe Komplett die Enttäuschung. Ich habe die erste Aufnahme vom Uber habe ich leider gebrochen. Ah, ja. Ich bin der grösste Noob. Oh, aber wir müssen seitlich filmen. Und auch gute alte Schlaf. Ja, Das ist das, was ich vergessen habe. Schon. Jetzt weiss ich es. Ja, Goddammit! Im Nebenraum wird gerade hochkonzentriert an ihren Speedruns geschafft. So schlecht. So sieht der Verlierer Loser. Game Schalten wir noch zu der Rest der Gruppe, die sich mittlerweile auch einen Burger gönnt haben. Also, wie war der erste Burger gewesen? Ja, ich muss sagen, also ich habe schon. Okay, und wie war es Veggie gewesen? Gut. Ja, Und es noch ist ein nicht trocken. Es ist mir fast auseinandergefallen. Merkst du, wie du wie als Veggie musst zufrieden gehen, dass etwas mal nicht scheiße war? Das ist schon krank. Ne? Wenn es nicht scheiße ist, dann ist das Veggie Dann gut. ist das Veggie extrem gut. Und, Bleche, wie war das Essen nach dem ersten Monat mal wieder gewesen? Sehr gut. Nice. Über seine Fahrkünste kann alles besser werden. Da hat er noch. Nach dem Front vom Blechi und dem Holy Cow Burger hat der Übe anstatt seiner Fahrkünste seine Kochkünste wollen verbessern. Zusammen mit der Danny, dem Tommy und dem Simi hat er sich ans Overcooked gemacht, um mal lernen, wie man noch was anderes macht als Schinkengipfeli. Hey, schau da! Oh, Ja, das kann man. Ich muss aber schon essen! Ich komme jetzt mal hier rüber zu euch, das ist schon ganz schlimm. Ja, nimm's gut. Auf den Teller, auf den Waschteller, kann ich so. Das ist so gut. Was alles erleben unsere Helden noch im Polyland? Wird der Übe wirklich fünfmal vom Stuhl fallen? Wie haben sie das Battle Ride Turnier gewonnen? Das alles erfahren ihr in der nächsten Folge.